أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache erwähnte ich eine muslimische Person, die einen anderen tötete, obwohl dieser ihm den Friedensgruß Assalamu alaikum entbot. In diesem Zusammenhang zitierte ich auch den 94. Vers der Surah Nisa, in dem Allah gebietet, dass zu niemandem, der einem den Friedensgruß bietet, gesagt werden soll, du bist kein Gläubiger. Ich konnte die Einzelheiten dieser Begebenheit nicht ausführen und erläuterte nur kurz, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn aufhielt. Jedoch findet sich in den Überlieferungen auch, dass der heilige Prophet darüber äußerst erzürnt war und sich von dem Mann abwandte. In einigen Überlieferungen heißt es sogar, dass der heilige Prophet gegen ihn betete. Der heilige Prophet war also darüber tief bekümmert. Die Forderungen nach der Wiedergutmachung seitens der Angehörigen des Getöteten wurden dem heiligen Propheten erst nach der Schlacht von Hunain vorgelegt. Daher werden die Einzelheiten dieser Begebenheit auch erst in diesem Zusammenhang überliefert. Nichtsdestotrotz, der heilige Prophet betrachtete die Tat als ein sündhaftes Verbrechen. Ich wünschte, die heutigen Mullahs in Pakistan, selbsternannte Gelehrte und religiöse Auftragnehmer, würden diese Lehre verstehen und würden die Tyrannerei gegenüber Ahmadi-Muslimen ablassen, um sich vor dem Zorn Allahs zu schützen. Nun möchte ich über die Expeditionen zur Eroberung von Mekka sprechen. Dieser fand im 8. Jahr nach der Hijra statt und wird auch Fateh Azim, also der große Sieg, bezeichnet. Wie bereits erwähnt, ereignete sich diese Expedition im 8. Jahr nach der Auswanderung. Es war die glorreiche Eroberung, deren frohe Botschaft Allah bereits im Voraus offenbart hatte. In der Folge traten Scharen von Menschen dem Islam bei. Hazrat Muslim schreibt im Lichte des Heiligen Koran über die Eroberung von Mekka: und sprich: O mein Herr, lass meinen Eingang in diese Stadt, also Mekka, einen guten Eingang sein. Das bedeutet, lass mich nach der Auswanderung obsiegen und lass meinen Ausgang aus dieser Stadt einen guten Ausgang sein. Und gewähre mir von dir aus den Sieg und helfende Kraft für den Sieg. Dieser Vers aus der Surah Bani Israel wurde dem heiligen Propheten noch vor der Auswanderung offenbart. Darin wurden sowohl die Hijra als auch die spätere Eroberung Mekkas angekündigt. In der Surah Al-Fath wird die frohe Botschaft über die Eroberung Mekkas wie folgt beschrieben: Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyunaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim
وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Allah war wohl zufrieden mit den Gläubigen, da sie dir Treue gelobten unter dem Baum, wusste, was in ihren Herzen war. Dann senkte er die Ruhe auf sie und belohnte sie mit einem Sieg, der nahe zur Hand war. Die Wahrheit ist, an dem Tag, als der heilige Prophet zusammen aus Mekka auswanderte, erhielt er von Allah die frohe Botschaft, dass er nicht traurig sein solle, denn eines Tages werde ich dich gewiss hierher zurückführen. Es findet sich auch die Überlieferung, dass während der Auswanderung folgender Vers offenbart wurde: Inna allazi farada alayka al-Qur'ana laraduka ila ma'adin. Wahrlich, er, der den Koran bindend für dich gemacht hat, er wird dich zurückbringen zur Stätte der Wiederkehr. Imam Fakhruddin Razi schreibt in der Exegese dieses Verses: Mit dem Wort Me'ad, also Stätte der Wiederkehr, ist Mekka gemeint. Der Grund hierfür ist, dass der heilige Prophet am Tag der Eroberung nach Mekka zurückkehren wird. In einer Überlieferung heißt es: Als der heilige Prophet während der Auswanderung zwischen Mekka und Medina stand, äußerte er seine tiefe Liebe zu Mekka. Daraufhin erschien Hazrat Gabriel und sagte: Hast du, etwa Sehnsucht nach deinem Land und deinem Geburtsort? Der heilige Prophet bejahte dies. Daraufhin sagte Hazrat Gabriel, dass Allah der Allmächtige sagt: Inna allazi faraza alayka al-Qur'ana laraduka ila ma'ad. Wahrlich, er, der den Koran bindend für dich gemacht hat, er wird dich zurückbringen zur Stätte der Wiederkehr. Das bedeutet, dass Allah dem heiligen Propheten den Sieg über die Quraysh verleihen wird und er nach Mekka zurückkehren wird. Denn der heilige Prophet weilte zunächst in Mekka, verließ es später und nun kehrt er dorthin zurück. Diese Beschreibung trifft ausschließlich auf Mekka zu. Forschern zufolge ist diese Vorhersage des heiligen Koran ein Beleg für die Prophetie des heiligen Propheten, denn er gab Auskunft über das Verborgene, welche er von Allah erhalten hatte. Und es traf ein, was der heilige Prophet vorhergesagt hatte. Im heiligen Koran wurde auch an einer anderen Stelle die Eroberung von Mekka vorhergesagt, wobei mitsamt dem heiligen Propheten alle Muslime daran erinnert wurden, dass wo immer ihr hingeht, vergesst nicht, dass letztendlich Mekka erobert werden wird und ihr dafür Anstrengungen unternehmen und beten müsst. Und im Lichte dieser koranischen Prophezeiung können wir sagen, dass bis dahin alle Schlachten und Militäroperationen des heiligen Propheten zusammen auch auf die Eroberung Mekkas abzielten. Diese großartige koranische Prophezeiung erwähnt min haythu kharajta fali wajhaka shatr al-Masjid al-Haram. Das ist der Vers aus Surah al-Baqarah. Der Vers Messias, also Muslim sagt, die Exegeten haben die Worte min haythu kharajta, also und woher immer du kommst, so erläutert, dass wo immer du bist, du stets die heilige Moschee als deine Qibla haben sollst. Und den Grund dafür nennen sie, dass durch den früheren Befehl der Gedanke aufkommen konnte, dass diese Gebetsrichtung vielleicht nur den Leuten in Medina vorgeschrieben war und nicht für anderen galt. Darum soll Gott gesagt haben, dass woher immer du kommst, du dein Antlitz auf die heilige Moschee richten sollst. Also Muslim schreibt, Tatsache ist, dass egal, ob nur der heilige Prophet angesprochen wurde oder alle Muslime, hier kann gar nicht von der Gebetsrichtung die Rede sein. Erstens deshalb, weil die Zahl der Gebete, die in einer Stadt oder einem Dorf verrichtet werden, normalerweise größer ist als jene, die man auf Reisen außerhalb der Stadt betet. In diesem Fall hätte das geboten werden sollen, was auf die Mehrzahl der Gebete zutraf, statt einem Gebot, dessen Umsetzung selbst auf Reisen nur selten möglich ist.
Es kann zum Beispiel sein, dass jemand um 10 Uhr aus der Stadt verreist oder zwischen dem Asr und dem Maghrib-Gebet aufbricht oder gar mitten in der Nacht. In all diesen Zeiten kommt das rituelle Gebet gar nicht in Frage. In diesen Umständen würde das Gebot und woher immer du kommst, richte dein Antlitz auf die heilige Moschee. وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Also es wäre bedeutungslos. Den Aufbruch aus irgendeiner Stadt ist nur äußerst selten genau die Zeit des rituellen Gebets ist. Normalerweise hat man entweder das Gebet bereits verrichtet oder wenn es noch verrichtet werden muss, dann kann man es nachher noch bis zu einer gewissen Zeit verrichten. Jedenfalls hat das rituelle Gebet nichts mit der Abreise zu tun. Man hätte diese Bedeutung aufnehmen können, wenn ein rituelles Gebet speziell mit der Abreise verbunden wäre. Doch alle wissen, dass kein Gebet mit der Zeit der Abreise in Verbindung steht. Bei diesem Umstand kann es keinesfalls stimmen, diesen Vers mit dem Aufbruch auf einer Reise in Verbindung zu setzen. Ein weiterer Beleg dafür, dass mit dem Vers Min haythu kharajta, also woher immer du kommst, nicht die Gebetsrichtung im rituellen Gebet gemeint sein kann, ist, dass bei Reisen die Frage nach der Gebetsrichtung manchmal wegfällt und man in die Richtung betet, in der man sich gerade befindet. Wenn man beispielsweise nicht vom Transportmittel absteigen kann, dann nimmt man dem heiligen Koran und der Sunna des heiligen Propheten zufolge, dass es erlaubt ist, in die Richtung zu beten, zu der man gewendet ist. Während man also während einer Reise betet, dann betet man dorthin, wohin man gerade schaut, egal ob man in Richtung Qibla zeigt oder woanders. In dem Moment kommt es nicht auf die Richtung an. Dann sind Osten, Westen, Norden und Süden gleich. Nur die Hingabe des Herzens sollte der Kaaba gewidmet sein. Beim Gebet sollte nur der Gedanke sein, dass meine Aufmerksamkeit der Kaaba gewidmet ist. Wenn man heutzutage im Zug sitzt, dann ist die Richtung auch nicht festgelegt. Denn die Waggons drehen sich ständig. Mal Richtung Norden, mal Richtung Süden, mal Richtung Osten und mal Richtung Westen. Das Gleiche sehen wir bei längeren Reisen mit Flugzeugen. Dennoch stört das nicht dem Gebet der darin Reisenden. Wenn die Deutung der Exegeten als richtig erachtet werden würde, dann könnte dieses Gebot weder jemand auf einem Reittier noch jemand auf einem Zug umsetzen. Wenn also während einer Reise auch die Gebetsrichtung nicht feststeht, wie kann es denn stimmen, dass man diesem Vers entnimmt, dass man in Richtung der Kaaba beten soll, wenn man auf eine Reise aufbricht? Diese Bedeutung stimmt auch deshalb nicht, da die wörtliche Übersetzung des Verses ergibt, dass woher immer du kommst, richte dein Antlitz auf die heilige Moschee. Nun kann jeder verstehen, dass man das rituelle Gebet nicht während dem Laufen verrichten kann. Es kann vielmehr nur im Stehen verrichtet werden. Falls es im Vers hieße, wo immer du bist, richte dein Antlitz auf die heilige Moschee, dann hätte diese dann hätte diese Bedeutung stimmen können. Jedoch wurde hier gesagt, hier wurde aber gesagt, woher immer du kommst, min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram, dass O Muhammad sallam oder O ihr Muslime, woher immer ihr kommt, richtet euren Antlitz auf die heilige Moschee. Es ist klar, dass kein rituelles Gebet bei der Abreise verrichtet wird, sondern beim Aufenthalt an einem Ort. Das zeigt also, dass es hier auf keinen Fall mit dem rituellen Gebet gedeutet werden kann. Exegeten sagen, dass wenn man keine Verbindung zwischen dem rituellen Gebet und der Abreise angenommen wird, dann eine Redundanz bestünde, obwohl auch das falsch ist. Sie sehen im Heiligen Koran nur deshalb diese Redundanz oder diese Komponente, da sie sich im Zusammenhang zwischen der richtigen Bedeutung und den Themen des Heiligen Koran verstehen konnten. Wenn immer sie auf einen Einwand stoßen, beginnen sie sofort mit der Debatte über Abrogation. Dann erklären sie einen Vers durch den anderen für aufgehoben und werden so den Einwand los.
Wenn man die Wahrheiten des Heiligen Koran berücksichtigt, die der verheißene Messias der Welt mitgeteilt hat, dann sieht man im Heiligen Koran weder ein Zwiespalt, eine Redundanz, noch muss ein Vers. Der eigentliche Punkt ist folgender. Als der heilige Prophet aus Mekka vertrieben wurde, nutzen die Gegner des Islam die Gelegenheit, um Einwände zu erheben. Sie fragten, warum wurde er aus Mekka vertrieben, wenn er doch tatsächlich der Verheißene des Gebets Abrahams ist und eine besondere Verbindung zu Kaaba hat? Wenn er aus Mekka vertrieben wurde, wie kann er dann die Erfüllung des Gebetes Abrahams sein? Diese Frage stellte sich. Als Antwort auf diesen Einwand sagte Allah, Min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. O Muhammad, dies Verlassen Mekkas ist vorübergehend. Wir versprechen dir, dass wir dir noch einmal die Gelegenheit geben werden, sodass du Mekka erobern wirst. Doch während einerseits solche Versprechen gegenüber den gläubigen Dienern Gottes gibt, erwartet er andererseits auch von ihnen, dass sie sich um die Erfüllung dieser Verheißung bemühen. Es ist nicht so, dass Gott ihnen etwas verspricht und sie sich daraufhin hinsetzen, die Hände in den Schoß legen und denken, Gott solle das Versprechen alleine erfüllen. Warum sollten wir es erfüllen? Dem Volke Mose, a.s., hatte Allah ebenfalls ein Versprechen gegeben, dass ihm das Land Kanaans gewährt werde. Hazrat Moses führte sein Volk los. Als das Land vor ihnen lag, sagte er zu seinem Volk, geht und kämpft, sodass ihr dieses Land erobert. Das Volk Mose aber dachte jedoch fälschlicherweise, da Gott ihnen das Land versprochen habe, würde er es selbst erobern. Wenn wir selbst dieses Land erobern, welchen Nutzen hätte dann das Versprechen? Es war ja Gott, der das Versprechen gegeben hat, weshalb er es selbst erfüllen soll. Für uns ist es nicht notwendig, in irgendeiner Weise zu unternehmen. Das dachten sie. Aus diesem Grund erwiderten sie zu Hazrat Moses a.s. Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun. Das bedeutet, O Moses, du pflegtest uns zu sagen, dass Gott uns dieses Land geben werde. Dann liegt die Verantwortung nun bei dir und deinem Gott. Wenn wir es selbst erobern, welchen Sinn hat denn das göttliche Versprechen? Da du zu uns sagtest, dass es das Versprechen Gottes sei, dass wir dieses Land sicherlich bekommen werden, gehe denn du mit deinem Herrn und kämpfet ihr beide. Wir bleiben hier sitzen, wir werden nichts unternehmen. Wenn ihr das Land erobert und uns übergebt, werden wir es betreten. Rein äußerlich betrachtet scheint ihre Aussage plausibel. Wenn jemand verspricht, einem eine Sache zu geben und der Empfänger dann aufgefordert wird, sie sich selbst vom Markt zu kaufen, so fragt man sich, warum überhaupt ein Versprechen gemacht wurde. Da erscheint diese Aussage auf den ersten Blick logisch. Doch in göttlichen Bewegungen ist eine solche Haltung völlig unvernünftig. Allah lobte die Kinder Israels dafür nicht. Er sagte nicht, ihr braucht nicht kämpfen. Es ist unsere Verantwortung, euch dieses Land zu bringen, sondern Allah sagte ihnen vielmehr, ihr habt uns beleidigt, deshalb werdet ihr diesem Land beraubt. Nun wandert ihr 40 Jahre lang in der Wildnis herum. Ihr könnt nicht zu Erben dieses Landes werden. Eure Nachkommen werden dieses Land erben, weil ihr uns beleidigt habt. Schaut, dieser Punkt mag im menschlichen Kontext nachvollziehbar und vernünftig erscheinen. Im göttlichen Kontext jedoch ist er höchst unvernünftig und macht den Menschen straffällig. Der Grund ist folgender. Wenn ein Mensch ein Versprechen gibt, hat er keine Macht über himmlische oder irdische Veränderungen. Er verspricht also nur Dinge, die in seinem Ermessen liegen. Das Versprechen Gottes dagegen bedeutet, obwohl das Erreichen dieser Sache für euch unmöglich ist, werdet ihr sie mit unserer Hilfe erlangen. Wie hätte das Volk, das über Jahrhunderte Sklave des Pharaos war, das für ihn Ziegel brannte, Holz hackte und die erniedrigsten Arbeiten verrichtete, ein so prächtiges Land, über das das Volk der Art herrschte, erobern können?
उसके लिए ईंटें बनाती रही, लकड़ियां काटती रही और जलील से जलील काम करती रही। Dieses Land zu bekommen, war für sie also nicht leicht. बहुत कौम हुक्मरान थी, कैसे कब्जा कर Doch सकती थी? Allah, der Allmächtige, versprach ihnen, मिल जाना आसान नहीं था। das Land zu erlangen, खुदा ने erscheint euch unmöglich. मुल्क हासिल करना तुम्हें Aber wir versprechen, dass wir euch dieses Land geben werden है कि हम ये मुल्क तुम्हें und ihr dieses Land durch unsere Hilfe erlangen werdet. कर लोगे। बस खुदा ताला के वादे के ये माने नहीं हुआ करते कि चूंकि उसने वादा कर दिया इसलिए बंदे को कोशिश करनी जरूरी Somit bedeuten göttliche Versprechen nicht, dass der Mensch untätig bleiben darf. Vielmehr heißt es, wenn ihr euch um das Ziel bemüht, wird Gott euch helfen und ihr werdet Erfolg haben. Man kann sagen, Gottes Versprechen sind anderer Art als menschliche. Wenn göttliche Verheißungen mit Anstrengung verknüpft sind, muss der Mensch mitwirken und versuchen, sie zu erfüllen. ताला के वो वादा Tut er das nicht, macht er sich straffällig. Bei menschlichen Versprechen ist es nicht so. Ein Mensch kann nicht sagen, ich werde für dich Gottes Bestimmung ändern. Denn das liegt nicht in seiner Macht. नहीं देगा। Wenn er so etwas behauptet, wird Allah fragen, wer bist du, dass du die Bestimmung ändern willst? बंदे के वादे में ये नहीं होता। बंदा ये नहीं कह सकता कि मैं तुम्हारे लिए खुदा की तकदीर बदल दूंगा, क्योंकि वो इसके इख्तियार में नहीं होता। Gott aber kann sagen, वो ऐसा कहेगा तो हम इससे पूछेंगे, wenn ihr gemäß meinen Geboten Maßnahmen unternehmt, लेकिन खुदा ताला ये कह सकता है कि अगर werde ich euch helfen und meine Bestimmung ändern. तुम्हारी मदद करूंगा अगर तदबीर करोगे, Denn die Bestimmung liegt in seiner Kontrolle und er kann sie ändern, wann immer er will. ये ऐसी चीज है जो उसके कब्जा में है और वो जब चाहे उसे बदल सकता है। Als dem heiligen Propheten Sassam das Versprechen der Eroberung Mekkas gegeben wurde, दिया गया wurde gleichzeitig den Muslimen vermittelt, o Muslime, denkt nicht wie das Volk Moses, dass, weil Gott das Versprechen gegeben hat, er es selbst erfüllen wird. दे देने का वादा किया है, Auch ihr müsst für die Verwirklichung dieses Versprechens etwas unternehmen. करने की जरूरत नहीं Das göttliche Versprechen bedeutet, ihr seid schwach. करनी पड़ेगी। Wäre das nicht so, so hättet ihr Mekka nicht verlassen. अगर तुम कमजोर ना होते तो तुम मक्के को छोड़कर क्यों आते? Die Auswanderung aus Mekka war ein Zeichen eurer Schwäche und der Stärke eures Feindes. Doch Gott wird euch Kraft geben und ihr werdet dem Feind entreißen. ताकत देगा और तुम दुश्मन से मक्का छीन लोगे। बस So bedeutet, وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Und woher oder aus welchem Ort immer ihr hervorgeht, euer Zweck sollte sein, wir wollen Mekka erobern. Zudem bedeutet Khuruj auch तुम्हारा मकसद militärischer Aufbruch. कि हमने मक्का फतह करना है, फिर खुरूज In diesem Fall bedeutet der Vers, wo auch immer ihr euch zum Kampf hingebt, sei es im Osten, Süden, Westen oder Norden, euer Zweck soll sein, dass dieser Khuruj, also militärischer Aufbruch, die Grundlage für die Eroberung Mekkas legt. निकलो, मगरिब की तरफ निकलो या शुमाल की तरफ निकलो, तुम्हारा मकसद ये होना चाहिए कि तुम्हारा ये खुरूज फतह मक्का की बुनियाद कायम करने वाला हो। Wenn du zum Beispiel den Feind von Süden her angreifen willst, aber erfährst, dass im Westen des Landes seine Verbündeten stationiert sind und du befürchtest, dass sie möglicherweise einen Angriff von hinten starten könnten und du deshalb zunächst im Westen angreifst, um sie auszuschalten, dann bedeutet das, dass dieser Angriff im Westen in Wirklichkeit ein Vorspiel zum Angriff im Süden ist. Ebenso, wenn die Verbündeten dieser Nation im Norden wohnen und du zuerst sie angreifst, dann ist auch dieser Angriff im Grunde ein Angriff auf den Süden, weil dein eigentliches Ziel des Angriffs auf die Feinde im Süden gerichtet war. इसी असल की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह In Anspielung auf diesen Grundsatz sagt Allah, o Muslime, wenn ihr gegen ein Volk, ein Land oder ein Gebiet zieht, dann soll euer Antlitz auf Mekka gerichtet sein, denn Allah möchte, dass es durch eure Hand erobert wird. फतह करना चाहता है। Kurzum, wenn wir also einen Blick auf die Feldzüge des heiligen Propheten werfen, stellen wir fest, dass diese Vorgehensweise dort deutlich erkennbar ist. नुमायां तौर पर पाया जाता है। Das höchste Ziel all seiner Kämpfe war die Eroberung Mekkas. मकसद आला फतह Wo auch immer in einem Krieg dieses Ziel nicht erreichbar erschien oder er bei einem bestimmten Volk den Eindruck hatte, dass ein Kampf mit ihnen die Eroberung Mekkas verzögern würde, schwieg er und schaute hinweg, trotz Provokationen. वहाँ बावजूद उकसाए जाने के आप खामोशी So erhoben sich viele Völker gegen den heiligen Propheten. Sie zettelten auch Rangeleien an, doch er begegnete ihnen mit Nachsicht. मुकाबले के लिए उठी, Aber wenn ein Volk aufstand, dessen Niederlage zur Eroberung Mekkas führen konnte, से काम लेते
dann kämpfte er unbedingt gegen sie. Wenn man sich alle islamischen Feldzüge anschaut, dann wird deutlich, dass sie alle eine weise Strategie verfolgten. Besonders die Kriege vor der Eroberung Mekkas hatten alle nur ein Ziel, den Weg für die Eroberung Mekkas freizumachen. Wenn der Vers also bedeutet, von wo auch immer ihr aufbrecht, richtet euer Gesicht zur Qibla, dann, wie bereits erwähnt, wären in diesem Vers nicht die Worte min haythu kharajta enthalten gewesen. Stattdessen hätte es heißen müssen, wo immer ihr euch befindet, richtet euer Gesicht zur Qibla. Um das Gesicht zur Qibla zu richten, hätten die Worte, wo auch immer ihr euch befindet, verwenden werden müssen und nicht von wo auch immer ihr aufbrecht. Wendet euer Gesicht zur Qibla. Den Menschen verrichten beim Aufbruch nicht das Gebet, beim Aufbruch sind sie unterwegs. Da hat dieser Vers nichts mit der Verrichtung des Gebetes zu tun, sondern lediglich deutet es darauf, von wo auch immer ihr aufbrecht, sei euer Aufbruch von einem Ort im Osten, im Westen, im Norden oder im Süden. Jedenfalls sollte euer Antlitz auf Mekka gerichtet sein. Das heißt, eure Aufmerksamkeit, eure Gedanken und euer Fokus sollen einzig und allein auf das Ziel gerichtet sein, Mekka zu erobern und dort den Islam zu etablieren, um ganz Arabien unter Einfluss zu bringen. Das arabische Wort Wujuhun kann auch Aufmerksamkeit bedeuten. In diesem Sinne bedeutet es, euer einziges Ziel sollte es sein, die Kaaba zu erobern und sie zum Zentrum des Islam zu machen. Denn solange in Mekka der Islam nicht Fuß fasst, solange Mekka nicht unter muslimischer Kontrolle ist, kann der Rest Arabiens nicht den Islam annehmen. Das war das Programm, das den Muslimen vorgegeben wurde. Und zweifellos lag es weit über ihre damalige Kraft hinaus. Zwar war die arabische Regierung nicht organisiert, aber es herrschte auch keine Anarchie. Verschiedene Könige hatten Beziehungen zu ihr und schlossen Verträge. Genauso war Mekka selbst vielleicht nicht vollständig organisiert, aber es war dennoch die Hauptstadt eines Landes mit einer Bevölkerung von 1,5 bis 2 Millionen Menschen. Alle umliegenden Stämme blickten zu Mekka auf und betrachteten seine Entscheidungen und Befehle als verpflichtend. Damals war Mekka mit seinen 15.000 bis 16.000 Einwohnern eine große Stadt. Nicht nur seine gesamte Bevölkerung von 1,5 bis 2 Millionen Menschen im ganzen Land waren Krieger im Kriegshandwerk hochqualifiziert, kampfbereit, mutig und kampflustig. Für die Muslime war es keinesfalls einfach, sich ihnen zu stellen. Zu der Zeit, als der Vers im heiligen Prophet offenbart wurde, zählte das muslimische Heer nur etwa 400 bis 500 Kämpfer, höchstens 1000. Zählt man Frauen und Kinder hinzu, kann die Gesamtanzahl auf 11.000 bis 12.000 gezählt werden. Mehr Muslime gab es nicht. Ihre militärische Stärke war unbedeutend. Doch gerade in dieser Situation, als die Muslime äußerst schwach waren, ihre Zahl im Vergleich zu den Ungläubigen in keiner Relation stand, sie keine Ausrüstung für den Kampf hatten und ihre militärische Kraft im Vergleich zu den Gegnern unbedeutend war, sprach Allah den Ungläubigen eine Herausforderung aus und sagte, die Muslime mögen euch wenig, schwach und kraftlos erscheinen. Doch eben diese Muslime werden eines Tages euer Land erobern, Herrscher eurer Hauptstadt werden. Und dort werden sie derart starke Stellung einnehmen, dass sie die islamischen Gebote etablieren und den Unglauben aus den arabischen Ländern eliminieren werden. Dieser Anspruch mag angesichts des damaligen Zustands der Muslime verrückt erscheinen. Denn war dieser Anspruch ein solcher, der nicht auf bloß einem Ort begrenzt war, sondern er war weitreichend. Denn darin wurde nicht nur die Eroberung Mekkas und der Sieg über das gesamte Arabien prophezeit. Auch Christen, Juden und Götzenanbeter wurden herausgefordert, dass der Islam über all diese Religionen obsiegen wird und sich auf der ganzen Welt verbreiten wird.
Dieser Anspruch erschien als verrückt, weshalb die Ungläubigen den Propheten verspotteten und ihn als Nauzubillah geisteskrank bezeichneten. Und auch seine Gefährten hielten sie für töricht, weil sie an ein solches Ziel glaubten, obwohl es aus weltlicher Sicht keinerlei Anzeichen für dessen Erfüllung gab. Doch die Wahrheit ist, um Außergewöhnliches zu vollbringen, muss im Menschen ein Zustand entstehen, den man in der Medizin als Monomanie bezeichnet, also eine nahezu vollkommene Fokussierung auf ein einziges Ziel. Solange ein Mensch nicht bereit ist, andere Ziele aus dem Blick zu verlieren, solange er keinen unermüdlichen Eifer und Tatendrang in sich trägt, solange er nicht eine Art Wahnsinn entwickelt, der ihn zur Verwirklichung seines Vorhabens antreibt, wird er im Streben nach großen Taten keinen Erfolg haben. Genau darauf weist der Heilige Koran in diesem Vers hinzu, in dem es heißt, du sollst alle anderen Ziele beiseite lassen und dich einzig und allein auf dieses eine Ziel konzentrieren, nämlich Mekka für den Islam zu erobern. Solange ihr dieses Zentrum, diese Festung nicht einnehmen könnt, werdet ihr nicht über ganz Arabien, die ganze Welt den Islam gewinnen. Hier stellt sich auch die Frage, warum Allah sagte, woher ihr auch kommt, richtet eure Aufmerksamkeit auf die Al-Haram-Moschee und nicht etwa gesagt hat, woher ihr auch angreift, richtet eure Aufmerksamkeit auf die Al-Haram-Moschee. Die Antwort hierauf ist, die Absicht eines Angriffs wird bereits bei der Abreise festgelegt. Der Mensch beginnt nicht wahllos zu kämpfen, um sich erst später über das Ziel Gedanken zu machen. Das Ziel hier darin besteht, die Eroberung Mekkas in den Vordergrund zu stellen, wurde gesagt, dass ihr beim Aufbruch prüfen sollt, welchen Einfluss diese Schlacht auf dieses Ziel hat. Wenn sie zur Eroberung Mekkas keinen Beitrag leistet, dann lasst davon ab. Dies darf jedoch nicht so verstanden werden, dass der Islam seinen Gläubigen eine brutale Kriegsführung erlaubt. Aus der Geschichte geht hervor, dass die Kämpfe gegen die Ungläubigen bereits vor der Offenbarung dieses Vers begonnen hatten. Dabei sollte man noch bedenken, dass sich der Vers Min haythu kharajta, also woher du auch kommst, ausschließlich an den heiligen Propheten gerichtet ist. Der Grund hierfür ist, dass nach dem Prophetensystem keine Notwendigkeit mehr bestehen würde, Mekka zu erobern. Denn nach ihm sollten keine Angriffe mehr auf Mekka erfolgen. Und die Stadt würde sich dauerhaft unter der Kontrolle der Muslime befinden. Damit wurde gewissermaßen prophezeit, dass eine erneute physische Eroberung Mekkas nicht erforderlich sein würde, da sich eine starke Gemeinschaft entwickeln würde, die die Hoheit Mekkas wahrt, und es wird immer im Besitz der Muslime bleiben. Diese Erklärung war notwendig, damit der weitere Verlauf der Eroberung Mekkas mit diesem Hintergrundwissen besser verständlich wird. Den Rest werde ich inshallah in Zukunft erwähnen. Nun möchte ich einen Märtyrer gedenken und sein Totengebet nach dem Gebet leiten. Und zwar von Herr Dr. Sheikh Mohammed Mahmoud Sahib. Er stammte aus Sargodha und war der Sohn von Sheikh Mubashir Ahmed Sahib Delvi. Die Feinde der Ahmadiyyat haben ihn am 16. Mai durch Schüsse getötet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Im Bericht zur Tat heißt es, dass Dr. Sahib nach dem Freitagsgebet gemeinsam mit seiner Familie im Fatma-Krankenhaus in Sargodha eintraf, wo er als Arzt tätig war. Nachdem er das Krankenhaus durch den Haupteingang betreten hatte, begab er sich über die Rezeption und den Flur vorbei an der Intensivstation in Richtung seines Büros. Dort lauerte bereits ein Unbekannter, der ihn offenbar verfolgt hatte. Dieser zog eine Waffe aus einer Einkaufstüte und schoss Dr. Sahib von hinten an. 2 Kugeln durchdrangen seinen Körper. Und Dr. Sahib wurde umgehend ins Zivilkrankenhaus gebracht. Dort erlag er aufgrund seiner schweren Verletzungen den Wunden und starb den Märtyrertod. Nach der Tat verließ der Täter das Krankenhaus, hielt dabei seine Waffe in die Luft und floh anschließend gemeinsam mit seinem Komplizen auf einem Motorrad. Zum Zeitpunkt seines Märtyrertodes war Dr. Sahib 59 Jahre alt. Die Ahmadiyyat kam durch seinen Urgroßvater Babu Ijaz Hussain Sahib und dessen Bruder Hazrat Sarfraz Hussain Sahib Delvi in die Familie.
Letzterer nahm den verheißenen Messias salam an und trat in die Ahmadiyyat ein. In der Folge legte auch Babu Ijaz Hussain Sahib Delvi durch seinen Bruder das Bett ab. Der Urgroßvater des Märtyrers Babu Ijaz Hussain Sahib und sein Großvater Babu Nazir Sahib haben beide nacheinander als Amir der Jamaat in Delhi gedient. Der Verstorbene hatte im FC College Lahore seinen Abschluss erlangt, dann im Rawalpindi Medical College sich eingeschrieben und von dort seinen Abschluss in 1990 erlangt. Und danach ging er ins Punjab Service College, wo er die Prüfung absolvierte, hat auch 4 Jahre lang im Lahore Krankenhaus gearbeitet. 1998 im Royal College Großbritannien hat er ein Membership erhalten und 2021 hat er eine weitere Auszeichnung erhalten. Der Verstorbene ist 2001 nach Sargodha umgezogen. Der Zweck dafür war, den Menschen dort zu dienen. Er war der erste Leberarzt dort, der so erfahren diese Expertise hatte. Er hatte dort sich in einem Krankenhaus eingeschrieben, wo er auch mit dem Chefarzt eine gute Bindung hatte. 2018 wollte der Mann, der ein politisch Engagierter war, auch an den Wahlen teilnehmen. Die Maulvi hatten ihn damals angefangen, dort zu drohen. Er hat zu Dr. Saab gesagt, dass er das Krankenhaus verhalten soll. Ich bin dazu gezwungen, sie zu entlassen. Sie können nicht weiterhin mit mir arbeiten. Dann verließ Dr. Saab dieses Krankenhaus. Dann fing er an, in einem anderen Krankenhaus zu arbeiten. 2001, als er nach Sargodha umgezogen ist, hat er regelmäßig in der Fazl Umar Moschee als Visiting Doctor auch immer wieder gedient. Und Allah hat in seinen Händen auch viel Shifa, also Heilung gelegt. Viele Menschen sind durch ihn geheilt worden. Neben weltlichem hat er auch großes spirituelles Wissen haben, die Exegese des Koran, Rohani Rasain, Tazkira und weitere Jamati-Bücher hatte er weitestgehend gelesen. Als Naib Amir Zila Sargodha hatte er auch die Möglichkeit gehabt zu dienen. Im Medical Association, nachdem es gegründet wurde, war er ein Mitglied dort und 2024 war er Naib Sadr dieses Instituts und auch der Sadr des Sargodha Chapters. Seit 3 Jahren litt er auch an Krebs. Trotz dessen hat er immer die Krankheit anderer über seine Krankheit vorgezogen, war immer bereit für den Dienst. War sehr sanftmütig gegenüber anderen, hat auch Ärmere kostenlos behandelt und hat auch vielen Bedürftigen auch das Fahrticket für die Rückreise von Ärmeren gegeben und einige Arme hat er sogar selbst Geld gegeben, nachdem er sie bereits kostenlos behandelt hatte. Wie erwähnt, war er aus der Region Sargodha der erste Leberarzt, der aus dem Fachgebiet, der diese Expertise hatte. Eine Person schreibt, er hatte regelmäßig einem Hilfsbedürftigen geholfen. Erst kam die Person 1 bis 2 Mal, dann fing er an, jeden 2., 3. Tag zu kommen. Trotz dessen unterstützte er ihn jedes Mal, wenn er kam. An einem Tag war er etwas zyniger über eine Sache und hat mehr darauf beharrt. Dr. Saab war grundsätzlich ein sehr herzerfüllender Mensch, war sehr weise auch, aber an dem Tag war er etwas strenger zu ihm, war aber dann die ganze Nacht so besorgt, dass er wütend mit ihm war. Am nächsten Tag rief er ihn zu sich und entschuldigte sich bei ihm und gab ihm wieder eine große Summe. Er hatte eine tiefe Verbundenheit gegenüber den führenden Persönlichkeiten der Gemeinde. Wenn es erforderlich war, begab er sich nach Rabwa, wo er sich mit besonderer Sorgfalt um die Untersuchung von Patienten kümmerte und entsprechende Behandlungspläne empfahl. Die Mutter des Verstorbenen, Frau Amtuli Sahiba, sagt, dass der Verstorbene seinen Eltern gegenüber stets respektvoll war. Es gab keine Notwendigkeit, die er nicht von sich aus erfüllte, auch wenn er nie darum gebeten wurde. Schon seit seiner Kindheit war er mit unzähligen bemerkenswerten Eigenschaften gesegnet. Er war jemand, der sich auf seine eigenen Angelegenheiten konzentrierte. Seine Liebe zum Khilafat war grenzenlos.
Er sorgte sehr um das Wohlergehen von Bedürftigen und Kranken, hatte stets einen vollständigen Überblick über alle finanziellen Vorgänge und dokumentierte jede Transaktion genau. Er sorgte dafür, dass auch dort die ganze Familie vereint blieb. Seine Ehefrau Amtul Nur Saiba berichtet, legte seinen Kindern stets ans Herz, mit der Organisation der Jamaat verbunden zu bleiben, hegte eine leidenschaftliche und hingebungsvolle Verbundenheit zum Khilafat. Es gibt sehr wenige, die das tun. Selbst Waqf Sindhi verhalten sich in solchen Dingen nicht. Er hielt die zentralen Punkte der Freitagsansprachen schriftlich fest, um sie später anwenden zu können. Auch in der Erfüllung seiner finanziellen Pflichten gegenüber der Jamaat war er ein Vorbild. Zum Zeitpunkt seines Todes waren seine Wasiat-Pflichtbeiträge für das Jahr 2025 vollständig beglichen. Er hat einen Sohn namens Dr. Basir. Er hat 4 Kinder, 2 Söhne und 2 Töchter. Ein Sohn ist Arzt. Dieser sagt, er wies uns immer dazu an, eine Beziehung zum Khilafat zu pflegen. Eine Tochter namens Saima sagte, er war ein äußerst liebevoller Vater. Zu meiner Heirat gab er mir folgenden Rat. Er sagte, mein Kind, nachdem du deiner Schwiegerfamilie gezogen bist, bleibe immer mit dem System der Jamaat verbunden. Wenn du mal auf irgendeine Weise die Ehre hast, der Jamaat zu dienen, dann lehne sie nicht ab. Vater fand sogar in alltäglichen Aufgaben einen Aspekt zum Dienst der Jamaat. Eine seiner Schwiegertochter sagt, er pochte auf das Vertrauen auf Allah. Immer wenn er nach Rat für etwas gefragt wurde, begann er seine Worte mit Gebeten und schloss sie auch mit einem Gebet ab. Er hat eine Schwester, die sagt, er war wegen den Anfeindungen gegen die Jamaat höchst besorgt. Nachts aufzustehen und Wafel und Tahajjud-Gebete zu verrichten, war eine tägliche Gewohnheit. Der Amir des Distrikts Sargodha, Khalid Mahmoud Sahib, sagt, er war ein Messias für die bedürftigen Menschen und eine großartige Person. Neben Selbstlosigkeit war auch seine Demut und Aufrichtigkeit eine herausragende Eigenschaft. Oft gab er armen Patienten ihre Zahlungen zurück. Auch die Eigenschaft, für die Jamaat Opfer zu erbringen, war sehr bemerkenswert. Neben der Zahlung der versprochenen Chanda leistete er auch zusätzliche freiwillige Zahlungen, respektierte Amtsinhaber der Jamaat. Der Missionar von Sargodha, Herr Zubair Sahib, sagt, er war uns sehr lieb, der Menschlichkeit dienend, erfüllt von Gnade und Barmherzigkeit. Ein Messias für tausende Menschen, verliebt in das Khilafat. Ein engelsgleicher Mensch ist von uns gegangen. Der Märtyrer war ein bescheidener Mensch. Jeder Aspekt seines Lebens war vorbildlich. Immer wenn ein Amtsinhaber oder Waqf Sindhi zu ihm kam, hob er sich von seinem Stuhl und als sie gingen, begleitete er sie bis zur Tür. Weiter sagt er, als er einmal darauf hingewiesen wurde, dass die Lage gefährlich geworden ist und er sich einen Bodyguard oder Wachmann anschaffen soll, damit diese zumindest an Vorsicht vorgenommen waren, antwortete Dr. Saab immer mit derselben Antwort. Ich würde zwar einen Bodyguard oder Wachturm einstellen, aber ich kann es nicht ertragen, dass, wenn Gott bewahre, jemand kommt, um mich zu ermorden, jemand anderes sein Leben wegen mir verliert. Er sagte dies, obwohl die Gegner im gesamten Distrikt gegen ihn Werbung verbreitet hatten, dass er ermordet werden sollte und so weiter. Doch er kümmerte sich nicht darum. Die Todesliste von Ahmadis, die die Gegner erstellt hatten, darin war der Name von Dr. Sam an oberster Stelle für die Leute, die die Maulvis attackieren wollten. Es gibt dort einen Maulvi namens Akram Tafani. Dieser hatte ihn sogar als Wajibul Qatl, als vogelfrei erklärt und hierfür auch ein Fatwa verbreitet. Doch die Regierung unternahm nichts dagegen. Das Fatma Hospital, welches ein christlicher Träger hat, dessen Administrator auch ein Pfarrer ist, sagt, er war ein Diener der Menschheit. Solcher Mensch ist von uns gegangen. Unsere Herzen sind voll von Trauer. Der Herr, also der Administrator, kam mit weiteren Angestellten nach Rabwa auch zur Beerdigung des Verstorbenen.
Soziale und Printmedien berichteten auch über den Todesfall von Dr. Saib. Eine Assistenzkommissarin schrieb in einem Post: Diese Leute können nur posten. Ihnen fehlt der Mut, sich gegen die Maulvis zu stellen oder gegen diese Entscheidungen zu treffen. Doch auch dies ist eine Art ihres Muts, dass sie, obwohl sie eine Frau ist, in ihrem Post schreibt: Sheikh Mahmud war nichts Geringeres als ein Messias für die Armen. Er war ein großartiger Spezialist der Medizin. Manchmal führte er teure Tests für Arme unentgeltlich durch. Es gibt wahrscheinlich keinen Haushalt im gesamten Distrikt, der nicht von Dr. Saib behandelt worden ist. Sie ist nicht von der Jamaat, aber lobt ihn sehr. Sie sagt, er behandelte oft kostenlos und das ist eine sehr große Sache. Ich weiß das, weil ich auch selbst Ärztin bin. Wäre Dr. Saib in ein anderes Land gegangen, dann hätte er dort auch viel mehr Geld verdienen können und ein angenehmes Leben führen können. Doch er zog es vor, hier in Sargodha sein Leben im Dienste der Menschheit zu verbringen. Sie sagt, heute habe ich zum ersten Mal über den Tod von jemandem Tränen vergossen, als hätte ich eine persönliche Beziehung zu ihm. Doch wir hatten nur die Beziehung der Menschlichkeit. Er hatte den Menschen Allahs viel Gefallen getan. Wenn man fragt, was seine Schuld war, dann wird geantwortet, seine Schuld war, ein Ahmadi zu sein. Es gibt einen weiteren Arzt. Dr. Saib war die erste medizinische Fachkraft Sargodhas, die ARCP erlernte. Obwohl er so talentiert und erfahren war, führte er auch heute noch die Prozedur am günstigsten durch. Er wurde aufgrund eines anderen Glaubens ermordet. Gibt es in diesem Land irgendein Gesetz? Ein Moderator, Journalist eines kleinen Senders schreibt, ich habe keine Worte für diesen äußerst traurigen und bestialischen Akt. Ein weiterer Journalist schreibt, Schluss jetzt. Um Pakistan zu retten, müssen extremistische Gruppen und Parteien gestoppt werden. Um solche Aktivitäten gegen die Menschenrechte und Ahmadis zu stoppen, ist es notwendig, extremistische Gruppen zu verbieten. Doch die Angst der vermeintlichen Wächter der Religion ist so stark, dass die Regierung machtlos ist, die Legislative hilflos ist und auch die Gerichte machtlos sind. Möge Allah das schnellstmögliche Mittel ihrer Ergreifung bereitstellen. Um das Land zu retten, ist es nun notwendig, sie zu beseitigen. Denn diese vermeintlichen religiösen Menschen, die eigentlich im Namen des Glaubens Terrorismus verbreiten, sind darauf aus, das Land zu ruinieren. Sie greifen überall und jeden an, der gegen sie ist. Wie dem auch sei, unsere Bitten sind vor Allah dargelegt. Wir sollten versuchen, seine Rechte zu erfüllen. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und seinen Hinterbliebenen Trost spenden. Er hat eine alte Mutter. Möge Allah auch ihr Leid mindern. Möge Allah seine Ehefrau und Kinder in seinem Schutz wahren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر